Hallo liebe Zuschauer des Richtige Wahl-Kanals. In diesem Video werde ich über den Samsung RL34T653 DSA EG-Kühlschrank sprechen. Kennen Sie dieses Modell? Schreiben Sie gerne in den Kommentaren unter diesem Video, was Sie davon halten. Wenn Sie das Gerät kaufen möchten, dann schauen Sie gerne in der Beschreibung unter dem Video. Dort finden Sie Links mit den aktuellen Preisen und der aktuellen Verfügbarkeit. Fangen wir an. SpaceMax. SpaceMax bietet bis zu 30% mehr Nutzinhalt als vergleichbare Samsung-Modelle mit gleichen Außenmaßen. Dieser Raumvorteil wird durch besonders dünne Gerätewände mit dennoch starker Isolierwirkung erzielt. No Frost Plus. No Frost Plus leistet die entstehende Feuchtigkeit nach außen und verhindert damit Eisbildung im Gefrier- und Kühlbereich. Somit sparst du gleich doppelt Energie. Keine Eisschichten im Eisfach und kein Hochkühlen nach dem Abtauen. Alle No Frost Plus Geräte verfügen über eine verkleidete Rückwand, sodass du sie platzsparend nah an die Wand stellen kannst. Lästige Reinigung der Rückwand bleibt zudem erspart. Stilvolles Design. Verleihe deiner Küche einen eleganten Touch. Die Gerätetiefe von 60 cm ist optimal, um bündig mit deinem Küchenmobiliar abzuschließen. Die flachen Türen und die elegante Rückseite runden das harmonische Design ab. Optimal Fresh Plus. Optimal Fresh Plus bringt dir mehr Flexibilität bei der Aufbewahrung. Verwende die Schublade als große Aufbewahrungsbox mit gleicher Temperatur oder als zwei nebeneinander liegende Zonen mit unterschiedlichen Temperaturen. Links kannst du Fleisch oder Fisch bei kühleren Temperaturen lagern und auf der rechten Seite bleiben Obst und Gemüse frisch. Humidity Fresh Plus. Erhalte die natürliche Struktur, den Geschmack und das Aroma deiner Lebensmittel für längere Zeit. Du kannst die Feuchtigkeit in der Humidity Fresh Plus Schublade einfach über einen Drehregler anpassen. Dadurch wird ein ideales Umfeld für dein Obst und Gemüse geschaffen, damit alles knackig, frisch und saftig bleibt. Power Cool Power Freeze. Wenn du mal etwas besonders schnell kühlen oder einfrieren willst, drücke die entsprechende Taste für 3 Sekunden, zum Beispiel nach dem Sommerurlaub. Durch das Betätigen der Power Cool und Power Freeze Tasten wird automatisch die niedrigste Temperatur eingestellt. Dadurch werden die entsprechenden Bereiche so schnell wie möglich heruntergekühlt. Big Door Bin. Stelle große Flaschen in den Kühlschrank, ohne kostbaren Platz zu verschwenden. Das Abstellfach in der Tür ist besonders tief, sodass du auch große Flaschen und Packungen unterbringen kannst. All-Around Cooling. Die gleichbleibende Kühlung auf jeder Ebene wird unterstützt durch All-Around Cooling, ein ausgeklügeltes System zur Belüftung, welches die Temperatur im gesamten Kühlraum auf ein gleichmäßiges Niveau herunterregelt. Ich habe mir die Bewertungen von echten Nutzern angesehen und die wichtigsten Beschwerden hervorgehoben. Der Kühlschrank ist manchmal etwas laut. Und hier ist, was dem Kunden am besten gefallen hat. Wenig Verbrauch, ein hochwertiges Design, der Schrank hat eine super Aufteilung, die Eisfächer haben eine gute Größe, im Kühlteil ist unterhalb der Fächer eine Fresh Zone, es hat eine Power Cool und Power Freeze Funktion, die Innenraumbeleuchtung des Kühlschranks ist gut und viel Platz. Der Test für den Samsung RL34T653 DSA EG-Kühlschrank ist nun abgeschlossen. Ich möchte Sie daran erinnern, dass Sie in der Beschreibung unter dem Video Links zu den besten Preisen von diesem Produkt finden. Stellen Sie Ihre Fragen in den Kommentaren und teilen Sie uns Ihre Meinung mit. Wenn Sie das Video nützlich fanden und es Ihnen gefallen hat, abonnieren Sie gerne unseren Kanal, um keine neuen Videos zu verpassen. Wir sehen uns bald wieder.